Tag, liebe Freunde der effektvollen Kunstfeuerbetampfung. Wow, was für ein Einstieg. Nein, okay. Also die mit Abstand sinnvollste Erfindung des 21. Jahrhunderts ist in meinen Augen so ein Wasserdampfkamin hier. Klar, er gibt keine Wärme ab, leuchtet nicht so hell wie ein echtes Feuer und zum Würstchengrillen würde ich ihn jetzt auch nicht nehmen, aber hey, dafür sieht er wirklich toll aus. Und obwohl mir in den Kommentaren ja eigentlich ständig ans Herz gelegt wird, die Finger von Sachen zu lassen, von denen ich keine Ahnung habe, konnte ich's wieder nicht lassen und habe mir diesen Wasserdampfkamin hier gebaut. Wie genau ich das angestellt habe, das verrate ich euch jetzt. Also gleich vorweg, mein kleiner Wasserdampfkamin hier ist natürlich nur ein Testobjekt. Ich wollte einfach mal schauen, ob ich das Ganze hinbekomme und wenn ja, wo beim Bau eines solchen Kamins denn so die Schwierigkeiten liegen. Und um besser auf die einzelnen Details eingehen zu können, habe ich den Bau des Wasserdampfkamins in mehrere Abschnitte unterteilt. Einmal in dem Bau der Technikeinheit, die ja das eigentliche Kernstück des Wasserdampfkamins ist und die ich jetzt hier in diesem Video erkläre. Im nächsten Video gehe ich dann auf die Pappverkleidung ein und im darauffolgenden Video zeige ich euch, wie ich die Holzabdeckung gebaut habe. Alle Videos mit den jeweiligen Links findet ihr natürlich auch unten in der Videobeschreibung. So, jetzt aber genug gequatscht, los geht's! Ich würde sagen, ich erkläre den Bau des Kamins erst einmal oberflächlich, damit ihr die Funktionen der einzelnen Bauteile versteht und das Ganze auch nachvollziehen könnt. Also, mein Wasserdampfkamin besteht erst einmal aus einem luftdichten Plastikbehälter, den ich zur Hälfte mit Wasser gefüllt habe. Darin befindet sich ein sogenannter Ultraschallvernebler, der das Wasser, ähnlich wie bei einer Nebelmaschine, in Wasserdampf umwandelt. In den Deckel der Plastikbox habe ich zwei Öffnungen eingearbeitet. Durch die erste Öffnung blase ich mit Hilfe eines PC-Lüfters Luft ins Innere der Box, sodass der Wasserdampf durch eine zweite Öffnung herausgeblasen wird. Der austretende Wasserdampf wird von unten durch ein paar farbige Halogenspots beleuchtet, die die feinen Wasserdampfperlen erhitzen, sodass sie nach oben steigen und ihnen gleichzeitig eine rot-orangefarbene Feuerfärbung verleihen. Und das ist so grob gesagt schon alles. Mehr ist es eigentlich nicht. Und wie der ganze Bau im Detail aussieht, das zeige ich euch jetzt. Ich beginne mal mit der Wasserdampfdüse. Diese besteht aus ein paar CD-Hüllen und ein paar abgeschnittenen Plastikstrohhalmen. Durch diese Düsen wird hinterher der ausströmende Wasserdampf geleitet, das heißt die Konstruktion dieser Düse wirkt sich auch unmittelbar auf das Flammenbild am Ende aus. Welche Möglichkeiten es da so gibt und welche Eigenschaften dann welches Flammenbild erzeugen, das habe ich für euch mal durchgetestet und in einem kleinen Video festgehalten. Den Link dazu findet ihr unten in der Videobeschreibung. So, meine lustige Wasserdampfdüse ist fertig. Weiter geht's mit der luftdichten Plastikbox, in meinem Fall die geliebte Toastbrotdose meiner Freundin. Das gab mal kurz ein bisschen Theater, als ich gesagt habe, dass ich das Teil brauche, um es kaputt zu schneiden, ging aber leider nicht anders, denn die Box hatte nun mal die perfekten Maße für meinen Testkamin. Vielleicht an dieser Stelle noch einmal der Hinweis, das optimale Flammenbild am Ende ist von unzähligen Faktoren abhängig, die ich hier unmöglich alle aufzählen, geschweige denn ausreichend begründen kann. In einem kleinen Zusatzvideo, das ich die Grundlagen des Wasserdampfkamins genannt habe und das ihr ebenfalls unten in der Videobeschreibung findet, gehe ich auf sämtliche Faktoren und Abhängigkeiten ein, die mir bei meinem ganzen Rumexperimentieren so aufgefallen sind. Falls in diesem Video also noch offene Fragen, egal welcher Art, zurückbleiben sollten, könntet ihr dort fündig werden. So, die Aussparungen sind fertig, nun habe ich meine Wasserdampfdüsen eingesetzt und mit Heißkleber von beiden Seiten luftdicht versiegelt.
Damit der Wasserdampf später nicht mit dem Lüftergebläse in Berührung kommt oder gar irgendwie durch die Öffnung des Lüfters herausgedrückt werden kann, habe ich im Inneren der Box zusätzlich nochmal einen kleinen Plastikschutz eingeklebt. Die gesamte Plastikbox wird hinterher in einem Pappgestell verbaut sein und um die nicht jedes Mal ausbauen oder aufklappen zu müssen, wenn ich Wasser nachfüllen will, habe ich mir den Verschluss einer Plastikflasche abgeschnitten und in eine zusätzliche Öffnung in dem Deckel der Box eingeklebt. Den übrigen Flaschenboden habe ich gleich noch als kleine Befestigung für den Ultraschallvernebler verwendet. Und weiter geht's mit dem PC-Lüfter. Damit der Lüfter wirklich nur ganz leicht und sanft in die Box bläst, reguliere ich die Drehzahl mit einem zusätzlichen Dimmer. Beide sind mit einem gewöhnlichen Netzstecker verbunden, so dass ich sie mühelos austauschen kann, falls eines der Elemente mal kaputt gehen sollte. Okay, kurze Probe. Läuft. So, jetzt bringen wir mal Licht in die ganze Geschichte. Für mein kleines Testmodell hier nutze ich 3 Halogenspots, die über ein Vorschaltgerät miteinander verbunden sind. Da die gesamte Konstruktion ja wie gesagt nur ein Testmodell ist, habe ich die Lampenhalterung auch einfach nur aus ein paar Pappestückchen gebaut und sie mit etwas Alufolie isoliert. Mit einer weiteren kleinen Pappe-Alu-Konstruktion bündel ich die aufsteigende Wärme der Halogenspots und lenke sie gezielt auf den Wasserdampf, damit er nach oben steigt. Um das weiße Halogenlicht in ein feuerfarbenes Orangerot zu verwandeln, habe ich mir kurzerhand eine kleine Abdeckung aus einer orangefarbenen Klebefolie gebaut. Ein realistisches Flammenfarbspiel erhält man nur, wenn man Orange- und Rottöne vermischt. Deswegen habe ich zusätzlich noch kleine rote Folienstücke einer bekannten Käsesorte mit aufgeklebt. Und noch ein paar hellere Rottöne. Ja, was den Technikteil betrifft, so habe ich jetzt alle nötigen Bauteile fertig und kann sie zusammensetzen. Ich beginne mal mit dem leicht angeschrägten Standfuß. Auf diesen kann ich nun meine Halogenspots einstecken. Die mittlere Pappekonstruktion dient allein zum Bündeln der Wärme, die die Halogenspots ausstrahlen. Ein Wärmesammelbehälter sozusagen. Direkt darüber kommt die farbige Folienabdeckung, die das weiße Licht in ein Orangerot umwandelt. Obendrauf kommt jetzt noch ein weiteres Pappe-Aluminiumgestell, das die aufsteigende Hitze abfängt und sie auf den Wasserdampf lenkt. Und zu guter Letzt die Nebelmaschine. Ja, das war auch schon der erste Teil von meinem kleinen Wasserdampfkamin. Im zweiten Teil verwandle ich diese klapprige Wasserdampfbrotbüchse in einen dekorativen Feuertisch oder in so eine Art Dekosäule und im dritten Teil bekommt der Wasserdampfkamin mit ein wenig Dekofeuerholz den optischen Feinschliff. Alle weiteren Videos zu meinem Plastikbrotbüchsen-Wasserdampfkamin mit dimmbarer Feuerhöhenregulierung, ich liebe solche sinnlosen Schachtelwörter, nein, alle Videos zu meinem Test-Wasserdampfkamin Nummer 1 werde ich in Kürze unten in der Videobeschreibung verlinken. Wenn ich euch mit diesem Video jetzt nicht zwingend zum Nachbauen inspirieren konnte, dann hoffe ich doch, dass es euch trotzdem ein klein wenig unterhalten hat. In diesem Sinne, danke für eure Zeit und bis gleich im zweiten Teil. Ciao!